Hallo ihr Lieben und herzlich willkommen zu diesem Unboxing. Ich habe hier ein Paket. In diesem Paket müsste das drin sein, was ich denke. Ich habe nämlich 4 Schiffchen bestellt beim Stefan Flieger. Er macht jetzt zweifarbig und ich habe davon ja auch schon ein paar Stück. Ne? Also ich habe ja hier diese hier. Ja, die habe ich euch schon vorgestellt. Und ich konnte nicht anders, ich habe noch mehr bestellt. 4 Stück. Das Ding ist nur, ich war mir nicht sicher, warum ich jetzt ein Paket gekriegt habe, weil es so schnell ging mit dem Versand. Also ich habe bestellt und ich glaube, ein paar Tage später war es jetzt schon hier. Sehr überraschend, sehr schnell. Lieber Stefan, du bist eine verrückte Nudel. Ja, mehr sage ich dazu nicht. So, wir öffnen jetzt mal. Ich habe schon hier alles entfernt, damit ich direkt öffnen kann. Und wir schauen mal rein. Oh, grün. Mit einem schönen Sticker. Thank you. Ja. Thank you for supporting my small business. Ich weiß ja inzwischen, wie es ist, ein kleines Kleingewerbe zu haben. Deshalb unterstütze ich auch gerne Kleingewerbe. Also wenn ihr da Shops kennt, meldet euch gerne bei mir. Dann gucke ich mir die Shops mal an. Ne? So. Wir haben hier Seidenpapier. Eine Menge Seidenpapier. Und, oh ja, ich hole die jetzt mal raus. Und hier drunter, nee, wo ist denn die Rechnung? Stefan, du hast was vergessen. Ich packe das jetzt mal hier zur Seite. Du Schlingel. So, also, wir haben 4 Pakete. Wenn der Fokus jetzt mal mitspielt, da ist er wieder. Ich habe auch schon Steine bereit hier für den Schütttest. Ich bin so gespannt, ne? Also ich habe ja nur angedeutet, welche Farben ich möchte. Und ich weiß nicht, wie das Endprodukt aussieht. Ich bekomme nie... Oh mein Gott. Boah, ist das schön. Guckt mal, wie das glitzert. Boah. Ich werde bekloppt. Auch wieder mit den genialen Stöpsel. Boah, guckt euch das an. Das glitzert. Alter Schwede. Ich habe die Filamente ja nur auf Bildern gesehen. Und, also, dass es so geil aussieht, hätte ich jetzt nicht gedacht, ne? Boah. Das ist Schiffchen Nummer 1. Alter Schwede. Schiffchen Nummer 2. Weiß ich auch nicht, wie es aussieht. Also, ich bin bei jedem Schiffchen quasi in Überraschung. Oh, nein. Boah, wie genial. Warte mal. Nein. Oh, guckt euch das mal an. Wie genial ist das denn? Es glitzert auch. Boah, dieses Rosa, ne? Das sieht so schön aus. Ich habe ja schon hier, rosa mit weiß. Aber doch, das ist ja irre. Ist das dasselbe Rosa? Ja, klar. Boah, genial. Also, boah. Also, das ist Schiffchen Nummer 2. Quietschalarm. Wer sich fragt, wie teuer solche Schiffchen sind, ich muss gleich mal gucken. Ich glaube, das waren 6 Euro, ne? 6 Euro mit Stöpsel. Zweifarbig, genau, zweifarbig 6 Euro. Ich glaube, einfarbig war 5 Euro. Ich war mir jetzt nicht sicher. Wenn ich mich irre, lieber Stefan, dann schreibt mir das bitte unten in die Kommentare, wenn der Preis nicht richtig ist. Oh, boah. Guckt mal, wie hammer ist das denn? Das glitzert. Boah, wie gut das kommt. Guck mal, wie gut das aussieht. Guck mal, wie gut das aussieht. Das sieht echt gut aus. Boah. Also ich gebe ja immer so grobe Farbangaben. Aber wie es dann zum Ende aussieht, ist jedes Mal echt eine Überraschung. Ne? Das ist der Wahnsinn. Deshalb möchte ich auch nie vorher Bilder sehen, weil der Überraschungseffekt ist so geil. Also, ich bin jetzt schon begeistert. Und jetzt kommt noch das 4. Schiffchen. Also wir haben diese hier. Und jetzt... Oh! Lecco mio. Das
nenne ich mal richtig geil. Guckt euch mal das an. Das ist der Hammer. So ein dunkles lila, blau, schwarz Glitzer mit einem richtig knalligen Pink. Das, boah. Also meine Güte, und das Filament fühlt sich auch richtig hochwertig an. Also diesmal sind die Schiffe irgendwie... Nee, das ist genauso wie letztes Mal. Ich habe jetzt gedacht, das fühlt sich... Ich habe gedacht, das wäre jetzt dicker gedruckt. Das fühlte sich jetzt erst so an. Aber guckt euch das mal an. Ich kann ja quasi... So stelle ich die ja auch immer hin, meine Schiffchen. Boah, die sehen so toll aus, ne? Oh, Wahnsinn, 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 Wahnsinn. Ich habe ja eine grobe Angabe gemacht, ne? Aber diese Schiffchen übertreffen alles, ne? Also ich habe ja letztes Mal diese hier gehabt. Das sind so die Schiffchen, die ich in letzter Zeit sehr oft nutze. Und jetzt habe ich so einen richtig kleinen Turm. Alter Schwede, das muss ich nochmal angucken. Guckt euch das mal. Boah. Also, wer die Schiffchen noch nicht kennt, ja, wer Stefan Flieger noch nicht kennt, schaut mal gerne dort vorbei. Guckt euch alleine jetzt diese glitzernden Farben an. Vielen lieben Dank. Das ist ja schon fast wie Geburtstag, dabei habe ich erst in 3 Wochen. Wahnsinn, das ist toll. Ich weiß noch, vor 2 Jahren habe ich die quadratischen Schiffchen von Stefan ausgepackt zum Geburtstag. Das weiß ich noch. Und meine Baby Yoda-Schiffchen. Ich habe sie alle noch. Ich habe eine ganze Kiste voll Schiffchen. Guckt euch das mal an. Ich lieb's. Ich lieb's. Boah, ich muss jetzt einen Schütttest machen. Wahnsinn. Boah. Boah. Die legen sich auch so gut in den... Boah. Das ist ja mega geil. Also mega geil. Mehr kann ich dazu nicht mehr sagen. Ich kipp aus den Latschen. Ich kipp aus den Latschen. Ich werde verrückt. Also vielen, vielen lieben Dank. Das ist ja der Wahnsinn. Das ist echt, also ich bin perplex, ne? Ich hab ja mit den Farben gerechnet, die ich gezeigt hatte, ne? Aber diese Farben, so in der Kombi, boah, alter Falter. Also, der Wahnsinn. Vielen, vielen lieben Dank. Also das ist jetzt wirklich wie Geburtstag und Weihnachten in einem, ne? Also, dass die Farben so genial rauskommen, hätte ich echt. Also ich habe ja schon mich riesig gefreut drauf. Guckt euch mal die Farbe an. Die kommt durch die Kamera gar nicht so geil rüber, wie sie in Wirklichkeit. Da guckt euch das doch mal an. Ihr seht ja hier dieses helle Rosa und dann daneben dieses knallige. Das ist wirklich ein... Boah, das ist der Hammer, ist das. So, ich schütte jetzt mal zurück. Guckt euch das an. Da bleibt auch nichts großartig in den Rillen. Natürlich, die Steine sind auch nicht perfekt. Guckt euch das an. Ich liebe das Schiffchen. Ja, also, meine Sammlung wächst und gedeiht. Ich liebe alle meine Schiffchen unendlich. Und jetzt bin ich schon wieder drauf und dran, noch welche zu bestellen, ja. Ich bräuchte noch so eine Garage dafür oder so. Ich glaube, da lasse ich mir noch was einfallen und werde das mal weitertragen an die beiden. Irgendwie so eine Garage oder so ein Kasten, wo man die reinstellt. Ja, mal gucken. Irgendwas wird sich da schon finden. Da werde ich mich schon einig mit den beiden. Ja, also, das sind die tollen Schiffchen, ja, von Stefan. Und es ist, also ja. Was soll ich dazu sagen, ne? Fällt mir nichts zu ein. Absolut geil. Absolut. Ja. Vielen, vielen lieben Dank. Also, dass die Kombi so geil wird. Also, das ist ja... Ich habe ja gesagt, hier die beiden Farben, ne? Und die beiden. Das ist... Dankeschön. Ja. So. Und ich werde jetzt
mein Bild hier auf den Tisch knallen und ein bisschen painten. Ich kann es nicht mehr abwarten. Also die Schiffchen müssen jetzt mal eingeweiht werden, ne? Also Wahnsinn. Ich werde jetzt noch ein paar Fotos schießen und werde diese Schiffchen auf Instagram in Pose setzen, ja, und auf TikTok werde ich die auch noch mal präsentieren, weil das muss gezeigt werden, ne? Wahnsinn. Ich komme nicht aus dem Staunen raus. Ja, liebe Janine, lieber Stefan, vielen lieben Dank für die flotte Lieferung und diese geilen Farben. Ja, das ist echt, ja. Wird nicht die letzte Bestellung gewesen sein, ne? So, ihr Lieben, macht es euch noch gemütlich, macht es wie ich, paintet eine Runde, lehnt euch zurück und macht es euch bequem. Tschüss! Ach ja, wenn ihr die Schiffe auch haben wollt, auf Instagram findet ihr Stefan Flieger und die Links zu dem Shop und so weiter findet ihr in meiner Videobeschreibung. Tschüss!